Daß du sie hast, ist nicht mein größter Schmerz, Und doch hab ich von Herzen sie geliebt. Daß sie dich hat, gibt dem gequälten Herz Den schwersten Schlag, der Bittere mich betrübt. Doch für euch, Liebes-Sünder, will ich sprechen, Du liebst sie nur, weil sie mir teuer ist, Und sie mag mir die Treue einzig brechen Und gibt sich hin dir, weil mein Freund du bist. Verlier ich dich, ist der Gewinn der ihre, Und lass ich sie, ist Vorteil dir erbracht, Zwei finden sich, die beide ich verliere. Zwei, die aus Liebe Elend mich gemacht. Doch da ein Wesen nur mein Freund und ich, O süßer Trost, so liebt sie einzig mich. In absurder Logik akzeptiert der Sprecher jetzt, was passiert ist. Beide meinen, so redet er sich ein, Mit ihrer Liebe zueinander tatsächlich ihn, den Sprecher. Denn sie lieben jeweils den, den der Sprecher liebt. Die Illusion, in Liebe eins mit dem schönen Jüngling zu sein, Führt darüber hinaus zum abwegigen Schluss, Dass er, der Sprecher, Nach wie vor der tatsächlich von der Frau Geliebte ist. Bis zum nächsten Mal. Vielen Dank.